4 Jahre später Und jetzt ziehe ich mich an Mein Diplom-Outfit Ich fühle mich richtig gut So, mein Hut noch Oh, vorher sollte ich vielleicht noch ein bisschen Mein Make-up auffrischen Genau, Lippenstift, meine Haare schön bürsten Sehr gut Und zu guter Letzt frische ich noch mein Make-up auf Sehr schön Und jetzt muss ich schnell William aufwecken Nicht, dass er noch verschläft Denn so wie ich ihn kenne Hat er garantiert verschlafen William, wach auf Oh Mann, er hat wieder verschlafen William, ich komme sonst rein Hallo? Okay, ich muss ihm aufwecken gehen Wir kommen sonst zu spät William, wach auf Mia, was machst du hier? Wir bekommen heute unseren Abschluss Du hast verschlafen Es fängt in ein paar Minuten an Beeil dich lieber, sonst gehe ich ohne dich Was? Nein, Mia, warte Ich beeile mich, warte bitte auf mich Schnell, schnell, schnell Okay, das und mein Hut noch Fertig Oh, ich habe nicht Zähne geputzt Ich muss ein bisschen Mundwasser schnell nehmen Und jetzt, ich komme Mia, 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 Mia Oh, du erwartest eh Na klar, als würde ich ohne dich gehen Aber komm, wir müssen uns beeilen Danke, dass du mich aufgeweckt hast Kein Problem, das mache ich gerne Aber jetzt sollten wir wirklich los Gehen wir Ein Hoch auf uns Auf die Klasse 2024 Hip, hip, hurra Mama, Oma, Ina Danke, dass ihr gekommen seid Oh, ich bin so stolz auf dich, Mia Ja, herzlichen Glückwunsch Wie die Zeit vergeht Ja, wir sind jetzt schon vier Jahre Boyfriend und Girlfriend Herzlichen Glückwunsch, Mia Auch von uns Einen herzlichen Glückwunsch Warte mal Britta und Sabine? Auch von mir Einen herzlichen Glückwunsch Wieso seid ihr auf einmal so nett zu mir? Nun ja, wir wollten uns bei dir entschuldigen Weil wir immer so gemein zu dir waren Als du in die Schule gingst Wir haben uns von Lydia sehr beeinflussen lassen Und wir wollten uns einfach entschuldigen Oh, das ist so nett von euch Vergeben und vergessen Du bist so nett, danke dir Ja, danke Hey, ich gebe eine kleine Feier Kommt ihr auch? Ja, gerne, danke Das war wieder eine tolle Idee, Mia Ja, diese Spielhalle ist dort Wo wir uns kennengelernt haben Das ist ein besonderer Ort für uns Ich versuche die ganze Zeit Den Rekord von deiner Oma zu schlagen Aber ich schaff das nicht Wir glauben an dich, Ina Du schaffst das Los, Ina Wow, Ina hat ihre persönlichen Cheerleader Und Wednesday, wie läuft's? Oh, ich liebe dieses Spiel Ich liebe es Okay, Wednesday Beruhig dich Die macht uns ein bisschen Angst Wie gefällt es Ihnen, Frau Königin? Oma, spielst du schon wieder das Tanzspiel? Oh, mit Philipp zusammen Ja, Philipp ist ein richtig guter Tänzer Philipp? Ja, als ich jünger war War ich oft in der Disco Und hab getanzt Da darf ich vielleicht alle um ihre Aufmerksamkeit bitten Ich hab eine, ähm, Rede vorbereitet Und eine Frage, die ich einen ganz besonderen Menschen fragen will William, was hast du vor? Mia, ich weiß genau Ich möchte mein Leben mit dir verbringen Und deswegen... Oh, ein Antrag Er macht dir einen Antrag Ich glaub, sie werden sich jetzt verloben Wie romantisch Ich bin so neidisch auf Mia Ähm, Mia, ich liebe dich Und ich möchte mein Leben mit dir verbringen Bitte, heirate mich William, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll Ja, natürlich will ich dich heiraten Oh, William Der Ring, der ist wunderschön Wow Ja, ich will Herzlichen Glückwunsch, ihr zwei Ich wünsche euch alles, alles Liebe Ich hoffe, ihr werdet glücklich Herzlichen Glückwunsch, Mia Herzlichen Glückwunsch, William Hoch auf den Prinzen und die Prinzessin Meine Tochter wird so schnell erwachsen Okay, Leute, das gibt's zum Feiern Party Und ihr seid natürlich alle zur Hochzeit eingeladen Oh, Ina Vielen Dank, dass du mit mir mein Hochzeitskleid kaufen gehst Na klar Ich bin schon richtig aufgeregt Was für ein Kleid du dir aussuchen wirst Komm Wow, dieser Laden schaut ziemlich teuer aus Entschuldigen mal Was suchen diese zwei Obdachlosen hier? Der H&M ist anderswo Ähm, wir sind hier, weil wir ein Hochzeitskleid suchen Ach, diese Sachen hier sind so teuer Das könnt ihr euch garantiert nicht leisten Warte mal, ich kenn dich doch von irgendwo Bist du nicht? Was sind sie so unfreundlich? Sie wissen wohl nicht, wer hier ist Ja, ich bin es Prinzessin Mia Ich bin die zukünftige Königin Was? Prinzessin Mia? Oh, ich hab sie nicht erkannt Ich werde natürlich mein Bestes geben und ihnen das schönste Kleid raussuchen Von ihnen wollen wir nicht bedient werden, danke Du darfst uns bedienen, wenn du natürlich willst Ja, das wär toll, bitte hilf uns Oh, das mach ich natürlich liebend gerne Na dann, zeig uns, was du hast Okay, gehen wir Oh Mann, ich hätte so viel Geld mit diesen zwei gemacht Ach, also hier ist meine Abteilung Diese Kleider hab ich designed Wie wär's, wenn wir das anprobieren? Oh, das schaut richtig hübsch aus, okay Na dann, zieh's mal an Hier, bitteschön Wow, das ist echt ein schönes Kleid Oder dieses rosane Kleid Schau, ich führe es dir mal vor Wow, das ist auch schön Würdest du sagen, es steht mir? Oder wie wär's, was ganz Verrücktes Ein schwarzes Hochzeitskleid Was sagst du? Ähm, das ist auch schön, aber nicht so ganz mein Geschmack Okay, okay, dann suchen wir das nächste Wie wär's mit diesem schönen goldenen Kleid? Oh, wow, das ist auch schön Ja, das ist schön, aber doch nicht für eine Hochzeit Das ist wirklich ein bildschönes Kleid Aber wahrscheinlich wirklich nicht so gut für eine Hochzeit Mia, was ist mit diesem Kleid? Wow, das ist so schön Na das nenn ich mal ein Hochzeitskleid Du schaust aus wie eine Braut Ich glaube, wir müssen nicht mehr weitersuchen Ich hab mein Kleid Sie schauen richtig bezaubernd aus in diesem Kleid Das ist perfekt Oh, wenn wir schon dabei sind, suchen wir gleich ein Kleid für dich Nein, das ist wirklich nicht notwendig Also ich fand das Schwarze irgendwie cool Probier das mal an Wow, Ina, das ist wunderschön Ähm, findest du wirklich? Also, oh, ich glaube, ich hab mich noch gar nicht vorgestellt Mein Name ist David Na gut, ich werd jetzt mal das Kleid kaufen gehen Und ich lass euch zwei Turtel-Täubchen mal alleine Viel Spaß, Ina Ähm, Ina, du hättest nicht zufällig Lust, mit mir mal ein Essen zu gehen? Willst du mich etwa um ein Date fragen? Also nur, wenn du willst Du musst nicht Doch, lieben gern, David Meine sehr verehrten Damen und Herren Wir haben dringende Neuigkeiten für Sie Und zwar gibt es wieder Klatsch und Tratsch aus dem Königshaus Wie ihr alle wahrscheinlich schon mitbekommen habt Ist heute die Hochzeit von Prinzessin Mia Das ist die Hochzeit des Jahres Diese Hochzeit hat sicher zwei Millionen gekostet Und nach der Hochzeit wird Königin Elisabeth Die jetzige Königin abtreten Und Prinzessin Mia und Prinz William werden König und Königin Na, wenn das kein Grund zu feiern ist Herzliche Glückwünsche an König und Königin Mia und William Heute ist die Hochzeit von Prinzessin Mia und Prinz William Oh, ich kann das Klo nicht reparieren, es stinkt Josh, du nichts nutzt, du bist ein Klo-Reparierer Reparier das Klo Ich, ich muss aber die Tür offen halten Es stinkt so, schau dir diese riesige Kacke an Die Tür bleibt zu, sonst sehen das noch die Gäste Und jetzt mach weiter Oh, ich bin so aufgeregt Heute heirate ich die Liebe meines Lebens, William Oh, Prinzessin Mia, herzlichen Glückwunsch Sie schauen richtig bezaubernd aus Danke So, ich glaube, wir können jetzt starten Prinzessin Mia, normalerweise ist es so, dass der Vater die Braut zum Altar bringt Aber ich würde das gerne übernehmen Oh, Philipp, vielen Dank, sie war wie ein Vater für mich die letzten Jahre Alles für sie, meine Prinzessin Sie kommen Wow, Mia ist so schön So eine schöne Braut habe ich noch nie gesehen Hier, bitteschön, herzlichen Glückwunsch nochmal, Mia Ich kann es immer noch nicht glauben, dass sie uns eingeladen hat Sie vergisst halt ihre Freunde nicht Ich will jetzt auch heiraten, wow Das ist wohl die schönste Hochzeit, auf der ich je war Mia, du bist unglaublich schön Ich, ich weiß nicht, was ich sagen soll Oh, William, ich bin so überglücklich Also, Mia, jetzt frage ich dich noch einmal vor all den Menschen Willst du mich heiraten für immer und ewig? Dann bitte, nimm diesen Ring von mir Oh, William, ich liebe dich und natürlich will ich dich heiraten Du bist und bleibst die Liebe meines Lebens Und ich möchte mein Leben mit dir verbringen Du machst mich einfach zum glücklichsten Mann der Welt Los, Mia, jetzt küss ihn schon endlich Okay, okay, Oma, wie du willst Wir sind jetzt offiziell Mann und Frau Und wie es in den Traditionen gibt, werfe ich meinen Brautstrauß Und der, der ihn fängt, heiratet es als nächstes Wer wird ihn fangen? Hauruck Oh, ich hab ihn gefangen Aber wen, äh Nanu, Oma? Also, ich weiß genau, wen sie heiraten soll Ich hab auch schon eine Idee Philipp Hat Ihnen eigentlich schon jemand gesagt, wie wunderschön Sie heute Abend ausschauen? Oh, Philipp Ich werd ganz rot Aber, hm Wenn Sie ja bald nicht mehr Königin sein werden, können wir ja uns daten Oh, Philipp, daran hab ich noch gar nicht gedacht Madame Elisabeth Applaus für Elisabeth und Philipp Die zukünftigen Brautstrau-Kreutiga Juhu Zwei Jahre später Ach, Königin aus einem Land zu sein ist schon sehr anstrengend Aber ich liebe es, Menschen zu helfen Ich muss aber sehr viele Dokumente immer ausfüllen Madame, es ist Feierabend Sie sollten jetzt wieder nach Hause gehen Der Hubschrauber steht bereit Philipp, du musst nicht mehr mein Bodyguard sein Du bist jetzt mein Schwiegervater Nicht Schwiegervater, Mia Ich bin jetzt offiziell dein Opa Oh ja, hab ich ganz vergessen Ha, wie die Zeit vergeht Das können Sie laut sagen Aber ich will trotzdem ihr Bodyguard bleiben Das soll sich nicht ändern Natürlich, Opa, äh, Philipp, äh, Bodyguard Wer hätte gedacht, dass ich jemals wieder in dem Flugzeug nach Hasen gefahren werde Das ist halt das Leben einer Prinzessin Machen Sie sich bereit Anschnallen Natürlich, Philipp Ich bin bereit Los geht's Oh, guten Tag, Hans-Petra Oh, guten Morgen, Frau Königin Bitte kommen Sie herein Ich hoffe, der Familie geht's gut, Petra Na gut, ich geh da mal vor Oh, ich hab ein bisschen Bauchschmerzen Mir ist leicht übel Ich glaub, ich muss aufs Klo Aber irgendwie Oh nein Ich hab mich übergeben Oh, mir ist so schlecht Warte mal Ich hab meine Periode diesen Monat noch gar nicht bekommen Kann es etwa sein, dass ich schwanger bin? Ich habe zum Glück noch einen Schwangerschaftstest Wenn der Stift blau bleibt Dann heißt das, ich bin nicht schwanger Aber wenn er rosa wird Heißt das, ich bin schwanger Nanu, er ist gar nicht rosa geworden Das heißt dann, ich bin wohl nicht schwanger Hm, aber ich bin irgendwie traurig Ich habe gehofft, dass ich schwanger bin Naja Oh Mann, ich hätte so gerne schon ein Baby Nanu, Mia Warum bist du denn so traurig? Ich hab einen Schwangerschaftstest gemacht Und er ist leider negativ Oh Mann, schon wieder Oh, das tut mir leid, Mia Aber es wird schon noch passieren Ja, aber wenn dieser Stift nicht rosa wird Heißt das immer, ich bin nicht schwanger Mia, der Stift ist rosa Du bist schwanger Was? Was redet ihr? Oh, du hast recht Oh mein Gott, ich bin schwanger Herzlichen Glückwunsch, Mia Oh, ich bin so glücklich Wir, wir bekommen ein Baby Und es wird sicher das schönste Baby auf der Welt Weitere neun Monate später Ach, ich kann es kaum erwarten Mein Baby in der Hand zu halten Es sollte nicht mehr lange dauern Und dann, dann ist er da Oder sie Oh Mann, irgendwie fühle ich mich komisch Ah, mein Fruchtwasser ist geplatzt Das bedeutet, das Baby, es kommt Mia, was war das für ein lauter Schrei Geht es dir gut? William, das Kind, es kommt Oh Mann, ich kann es nicht glauben Wir müssen ins Krankenhaus Madame, ich habe alles mitbekommen Der Wagen ist schon vorbereitet Kommen Sie, ganz vorsichtig, ganz vorsichtig Gleich sind wir da, nicht mehr lange Sie müssen uns helfen, die Königin Sie bekommt ihr Kind Schnell, machen Sie was Willkommen, ich bin es, Ariel Ja, natürlich Setzen Sie sich mal hier hin, Madame Oh, danke schön Du machst das toll, Liebling Fahren Sie am besten in den zweiten Stock Da ist alles vorbereitet für Sie Ich werde hier alles unten klären Geht am besten schon mal rauf Danke, Philipp Du bist echt ein toller Schwieger Oh Papa, komm Kind, wie Liebling Auf in den zweiten Schock Nicht mehr lange Dann ist alles vorbei Okay, okay Nicht mehr weit Nicht mehr weit Frau Doktor, bitte helfen Sie uns Alles unter Kontrolle Kein Stress Wir ziehen Sie mal ganz ordentlich um Ich habe solche Schmerzen Nehmen Sie das Kind bitte aus mir raus Ich würde sagen, der Papa soll draußen warten Er schaut nicht aus, als ob er harte Nerven hat Stimmt, ich will ja nicht ohnmächtig werden Oh, so wie es ausschaut, kommen die Kinder schon Warte, was? Die Kinder? Mia, wieso sagen Sie Mehrzahl? Oh, danke, dass Sie alle gekommen seid Sie bekommt gerade das Kind Ich hoffe, es läuft alles gut Das wird es schon, Liebling, das wird es Ich mache mir so Sorgen um Mia Sie ist hier in guten Händen Mia ist ein starkes Mädchen Sie wird alles schaffen Ja, das glaube ich auch Genau, wir müssen uns wirklich keine Sorgen machen Es freut mich so, dass du das gut überstanden hast, Mia, mein Liebling Oh ja, ich bin so überglücklich Ich kann es kaum erwarten, mein Baby in der Hand zu halten Und hier sind sie auch schon Ihre Drillinge Herzlichen Glückwunsch nochmal Sie haben drei gesunde Babys bekommen Oh, habe ich das etwa nicht erwähnt? Ähm, wir haben drei Mädchen bekommen Überraschung Warte, eins, zwei, drei Das sind ja wirklich Drillinge Na, das ist mal eine gelungene Überraschung Herzlichen Glückwunsch Ich bin so glücklich Wir haben nicht nur ein Baby, sondern gleich drei Das ist ja... Oh, wow Oma, ich sehe es dir schon an Du willst sicher ein Baby halten, oder? Also wenn ich darf, sehr gerne Hey, ich bin der Papa Ich will ein Baby halten Wir haben drei Babys Ich glaube, wir haben genug Babys zum Halten Sie ist so süß Sag Oma Fortnite, Fortnite, Fortnite Minecraft, Minecraft Roblox Roblox Weitere fünf Jahre später Liebling, es ist soweit Wir müssen die Drillinge vom Kindergarten abholen Oh, ich war so in die Arbeit vertieft Dass ich fast das vergessen hätte Danke, William Du brauchst dich nicht bedanken Das sind ja auch meine Töchter Stimmt, wir sind ja zwei Partner Gehen wir Wieso bist du so gemein zu mir? Lass mich in Ruhe Ich bin gemein zu dir, weil ich zu dir gemein sein kann Denn ich bin groß und du bist klein Und jetzt gib mir deine Krone Willst du deine Krone wiederhaben? Dann komm, hol sie es doch Oh Popo, bitte gib mir meine Krone wieder Die hat mir meine Mama gegeben Komm Bitte Spring Oh, bist du etwa zu klein? Bitte hör auf Gib sie zurück Popo, lass gefälligst unsere Schwester in Ruhe Wenn du dich mit ihr anlegst, legst du dich auch mit uns an Wie bitte? Es gibt gleich drei von euch? Entschuldige dich bei meiner Schwester, Elli Und zwar sofort Okay, okay, sorry, Elli Hast du denn überhaupt keine Manieren? Das heißt, es tut mir leid und nicht sorry und verschwinde Oh, natürlich, es tut mir leid, Elli Dina, Lola, vielen Dank Hey, dafür hat man ja Schwestern Wir halten zusammen durch dick und dünn Oh, Kinder, hier seid ihr ja Hat sie einen schönen Tag gehabt? Papa, Mama Wir haben euch so vermisst Yay, heißt das, wir fahren jetzt nach Hause mit dem Hubschrauber? Oh nein, wir fahren nicht nach Hause Heute nehmen wir euch zu einem ganz besonderen Ort mit Wohin denn? Lasst euch einfach überraschen Es wird euch sicher toll gefallen Los, alle zusammen, gehen wir Überraschung Ina, David, Peter Hallo Elli, hallo Lola, hallo Dina Was für eine tolle Überraschung, Peter Na, wollt ihr nicht ein bisschen spielen gehen? Wer schafft es mich zu fangen? Ich kriege dich Du hast keine Chance gegen uns Was für eine tolle Idee, dass wir uns zum Spielen hier treffen Wer hätte gedacht, dass nach so vielen Jahren wir immer noch befreundet sind? Natürlich Ina ist meine beste Freundin Und herzlichen Glückwunsch zum Baby Habt ihr jetzt eigentlich schon einen Namen? What's my name? Oh Lala, what's my name? Sie ist so ein süßes Baby Vielleicht wissen die Toastis einen Namen? Das ist eine gute Idee Bitte schreibt in die Kommentare Namenvorschläge für diese süße Mädchen Ja, bitte Toastis Uns fallen wirklich keine Namen mehr ein Helft uns Mia, ich glaube, du solltest dich noch von den Zuschauern verabschieden Das stimmt Ich glaube, sie haben sich lang genug diese Story angeschaut Genau, irgendwann mal muss mal Schluss sein Okay, okay, ich verabschiede mich schon Geht dabei mit den Kindern spielen Dann verabschieden wir uns schon mal Tschüss Toastis Na gut, Leute Ja, so wie es ausschaut Ist diese Geschichte schon zu Ende Na, wie hat sie euch gefallen? Schreibt mir in die Kommentare Ob euch die Geschichte gut gefallen hat Falls sie euch gefallen hat Bitte gebt dem Video einen Daumen hoch Abonniert den Kanal Und aktiviert die Glocke Damit ihr keine weiteren Videos mehr verpasst Und noch eine kleine Erinnerung Für die Leute, die es nicht wissen Ich habe einen zweiten Kanal Der heißt Tokadarius Vielleicht könnt ihr da auch gerne mal vorbeischauen Dort veröffentliche ich auch solche Stories So wie diese Und jetzt bedanke ich mich bei netten Zuschauern Die immer liebe Kommentare schreiben So wie zum Beispiel Die liebe Arda Der liebe Roland Und die liebe Finja Vielen Dank, dass ihr immer nette Kommentare schreibt Und jetzt noch ein großes Dankeschön An unsere Kanalmitglieder Danke dir Angelina Hofer Marvin Ton Hasundka Ekra Und Luna Luna Und dann noch ein Dankeschön An Maritia Dana 13 Sami XLE Der Coole Und Safrit Vielen lieben Dank Dass ihr alle Kanalmitglieder seid Und unseren Kanal damit unterstützt Und wenn ihr auch mal in einem Video gegrüßt werden wollt Dann schreibt einfach einen netten Kommentar Oder werdet Kanalmitglied Und mit etwas Glück Kommt ihr in unser nächstes Video Also Vielen Dank fürs Zuschauen Und bis zum nächsten Mal Tschüss Tschüss